Inselherbst von Eva K. Leuchtender Sanddorn gibt deine Früchte noch nicht den Frösten preis. Bleibt noch, ihr Gänse, im Zwischenquartier der üppigen Wiesen, ehe ihr auffliegt nach Süden im Schwarm. Warte noch, goldener Blätterregen am Rande des Achterwassers, lasst mich erst noch auf dem Deich spazieren gehen, noch einmal unter nackten Füßen Ufersand spüren und mich am Ostseelicht satt sehen, dass es mir scheint im Winter.